Musik Und damit heiße ich euch hier jetzt herzlich willkommen zu einer Ankündigung Es ist soweit, ich starte wieder mit dem San Andreas Multiplayer Ich starte hier mit einem Let's Play von dem Royal Street Street Real Life Es ist ein deutscher Real Life Server Es kommt hier, weil es gerade jemand hat ja noch so eine schöne Aussicht, es ist diese blöde Wolke Ich habe mit diesem Server entschieden, weil ich eine Anfrage bekomme, ob ich auf diesem Server spielen will Und ich muss sagen, er bringt sehr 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 viel Spaß, diese Ankündigung mache ich hier jetzt um euch einmal mitzuteilen Es geht los, das Let's Play San Andreas Es gibt ein neues Let's Play Heißt, ich werde wieder bei 0.1 anfangen Hoffe natürlich, dass es euch sehr sehr viel Spaß bringt Hoffentlich genauso viel wie mir Und Ja, ich wünsche euch dann jetzt noch einen schönen schönen Tag Und wir sehen uns dann auch schon im ersten Part wieder Bis dahin Tschüss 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 Tschüss